Nicht vergessen, ich habe euch in meinem Herzen fest verankert, weil ich immer wieder darüber nachdenke, wie schön die Zeit in Kairo war und vor allem sehr erfolgreich mit einer ganz tollen, überragenden Mannschaft. Ich wünsche euch zu eurem Jubiläum wirklich von Herzen alles Gute, bleibt so. Wenn diese Zeit nicht wäre, dann hätte ich euch sogar besucht. Also, ich wünsche euch auf dem Sinne alles Gute, erfolgreich und wir sehen uns hoffentlich irgendwann mal wieder. Bis dann, bye bye und tschüss. Hello, my name is JJ Okocha. Congratulations to Aliali Club of Egypt for the 114th years of success, a great day for the Century Club in Africa and I wish Aliali more successes. Congratulations Aliali Club of Egypt for your 114th year of success. It's a great day for the Club and I'd like to wish Aliali all the success in the future. Thank you.